Leute, Was? Leute, ich will mich beschützen. Oh nein. Kopfgeldjäger sind unterwegs. Können wir bitte in den Trupp gehen? Das können wir nicht, solange wir in dem Event Oh Scheiße! Nein, Was ist das los? Ross ist umgekehrt. What the fuck? Alter, was What the fuck? Was? Kopfgeldjäger sind da, helfen mir! Kopfgeldjäger sind da! Bleib einfach da drin und versteck dich. Schau, packen bei mir in die Kutsche, Digga. Schnell! Was ist gerade passiert? Jungs, es ist gut, ich kann ihn schon. Ihr seid spät. Ah, Jesus! Helft mir, helft mir! Mason. What the fuck? Ah, ich Nein. brate! Samuel! Samuel! Was ein hure Chaos, Alter. Nick, was passiert da? Die ganze Kutsche.